Jan, bist du überrascht über den heutigen Sieg? Natürlich. Es ehrt mich jetzt schon das zweite Mal. Darf ich den Preis entgegennehmen? Das ist eine grosse Ehre. Ich glaube, das ist als Fussballer einer der schönsten Preise, wenn man weiss, dass die gegnerischen Spieler für einen gewählt haben und finden, dass man in dieser Saison gut gespielt hat. Das freut mich sehr. Klar bin ich überrascht. Welches ist dein Geheimnis, dass du so Erfolg hast? Ich glaube, da steckt natürlich viel Arbeit dahinter. Ich versuche jeden Tag besser zu werden. Dass wir Erfolg haben mit dem FCB. Man ist ein kleiner Teil in der Mannschaft. Je härter man trainiert, desto mehr bringt man der Mannschaft. Ich versuche, das jeden Tag auf den Platz zu bringen. Das ist ein kleines Geheimnis. Welches ist dein grösster Erfolg in deiner Geschichte? Ich habe schon viele schöne Momente erlebt im Fussball. Einer der schönsten Momente ist natürlich das erste Länderspiel. Das ist klar. Auch die letzte Saison, die wir mit dem FCB gehabt haben, die für mich die erste war. Schöner hätte es nicht rauskommen können. Mit der Champions League, mit dem Cup-Sieg, mit dem Meistertitel. Ja, ein Traum. Hast du noch einen Traum? Ich habe noch sehr viele Träume. Ich will sicher noch mit dem FCB sehr erfolgreich sein. Das ist ein grosser Traum von mir. Es ist auch sehr spannend. Immer wieder eine neue Mannschaft, wieder Erfolg zu haben. Das macht sehr viel Spass. Ein anderer Traum ist dann irgendwann einmal, natürlich als Ausland, das wäre ein Traum. Aber das ist noch weit weg. Und im Moment freue ich mich sehr mit dem FCB zu sein. Was würdest du einem jungen Spieler mitgeben? Ich glaube, dass man die Freude an dem, was man macht, nie verliert. Dass man jeden Tag hart arbeitet an sich. Dass man aber auch nicht zu viel bissen, sondern das mit viel Freude, mit viel Lockerheit probiert zu machen. Und ich glaube, wenn man das hinbringt, dann kann man es sehr weit schaffen. Ich danke dir recht herzlich, Jan. Und ich wünsche dir noch viel Erfolg und noch weitere Pokale. Dankeschön. Danke.